Usefulgerman.com Lämpätsa ni kutimuzwo nela chanel djanga cha yutjugu. Kupunzitsa muntu olempedwa nchito. Einen Mitarbeiter schulen. Einen Mitarbeiter schulen. Einen Mitarbeiter schulen. Kumanga muntu opuanya malamuro. Einen Verbrecher verhaften. Einen Verbrecher verhaften. Einen Verbrecher verhaften. Kulota zaka za muntu. Das Alter einer Person erraten. Das Alter einer Person erraten. Das Alter einer Person erraten. Ujebeca ulova. Die Arbeitslosigkeit reduzieren. Die Arbeitslosigkeit reduzieren. Die Arbeitslosigkeit reduzieren. Kusapueteca aliense. Niemanden verletzen. Niemanden verletzen. Niemanden verletzen. Kuluka kupita kumuezi. Niemanden verletzen. Zum Mond fliegen. Kuwina di Winawake. Mit jemandem tanzen. Mit jemandem tanzen. Eine Tasse Kaffee anbieten. Eine Tasse Kaffee anbieten. Eine Tasse Kaffee anbieten. Böse Geister vertreiben. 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 Jemanden überzeugen, etwas zu tun. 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 Eine Datei kopieren. Kukumana, Pamasu. Sich persönlich treffen. Sich persönlich treffen. Kuiazza Candulo. Eine Kerze anzünden. Eine Kerze anzünden. Eine Kerze anzünden. Eine Kerze anzünden. Aufmerksam zuhören. Aufmerksam zuhören. Aufmerksam zuhören. Aufmerksam zuhören. Probleme vermeiden. Probleme vermeiden. Aufmerksam zuhören. Jemanden verärgern. Jemanden verärgern. Jemanden verärgern. Jemanden verärgern. Ärger machen. Ärger machen. Für Unruhe sorgen. Jemanden verärgern. Jemanden verärgern. Jemanden verärgern. Kugirana manja Händchen halten Händchen halten Kusangalala Muntawiyo Den Moment genießen Kumubadula Muntawiyo Jemanden aus einer Gruppe ausschließen Kusangalala Muntawiyo Jemanden aus einer Gruppe ausschließen Kusangalala Muntawiyo Ein Risiko tragen Kumbadula Muntawiyo Jemanden verraten Eintreffen vereinbaren Eintreffen vereinbaren Kujitica kuti zintu ziime kapena zisajitike Den Stecker ziehen den Stecker ziehen. Ein Unternehmen leiten. Ein Unternehmen leiten. Ein Unternehmen leiten. Ein Unternehmen leiten. Gut riechen. Gut riechen. Gut riechen. Gut riechen. Gut riechen. Sich eine friedliche Welt vorstellen. Gut riechen. Gut riechen. Ein Papierflugzeug falten. Ein Papierflugzeug falten. Ein Papierflugzeug falten. Gut riechen. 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 Den Nobelpreis erhalten. Gut riechen. Gut riechen. Kusacia Wina Aliense Mbuyo Niemanden zurücklassen Niemanden zurücklassen Ein Versprechen einlösen Ein Versprechen einlösen Ein Team leiten Ein Team leiten Ein Team leiten Kuiatsa Computer Den Computer einschalten Den Computer einschalten Den Computer einschalten Weggehen Weggehen Die Straße überqueren Die Straße überqueren Kuja Aposi Einen Apfel essen Einen Apfel essen Essen verdauen Essen verdauen Essen verdauen Kukala Membala wa Makanema a YouTubeu Einen YouTube-Kanal abonnieren Einen YouTube-Kanal abonnieren Einen YouTube-Kanal abonnieren Einen YouTube-Kanal abonnieren Kumualira Uli Moana Jungsterben Jungsterben Kukwaniritsa Kukwaniritsa Buinu Zofuna za Ogulayo Ein Kundenbedürfnis befriedigen Ein Kundenbedürfnis befriedigen Ein Kundenbedürfnis befriedigen Deinem Herzen folgen Deinem Herzen folgen Deinem Herzen folgen Deinem Herzen folgen Kutsatira Malamulo Sich an die Regeln halten Sich an die Regeln halten Sich an die Regeln halten Eine Waffe tragen Eine Waffe tragen Eine Waffe tragen Kujambula Jitunzi Ein Bild malen Ein Bild malen Ein Bild malen Kupeser Taxi Ein Taxi nehmen Ein Taxi nehmen Kukama Mkaka wa Ngombe Eine Kuh melken Eine Kuh melken Eine Kuh melken Kudarira China Chake Fohle Zufa 심avin 1 Zufa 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 Dein Zimmer dekorieren. Kulenghese Nkondo. Den Krieg erklären. Den Krieg erklären. Kuiimba Lamia. Ein Telefon benutzen. Ein Telefon benutzen. Ein Telefon benutzen. Kubulumu za moyo. Ein Leben retten. Ein Leben retten. Ein Leben retten. Kujuluki za kagwiriidwe nchitu. Die Anstrengungen vervielfachen. Die Anstrengungen vervielfachen. Gudumisa Utenga. Eine Nachricht senden. Eine Nachricht senden. Eine Nachricht senden. Kuiiwa la liu la chinsisi. Das Passwort vergessen. Das Passwort vergessen. Das Passwort vergessen. Das Passwort bringt glucone. Kusanena Kalikonse. Schweigen. Schweigen Waren aus einem anderen Land importieren. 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 Eine Antwort auf die Frage finden. Eine Antwort auf die Frage finden. Eine Antwort auf die Frage finden. Eine Gruppe angehören. Eine Gruppe angehören. Eine Gruppe angehören. Eine Gruppe angehören. Guononga Jintu. Etwas zerstören. Etwas zerstören. Einen Frosch küssen. Einen Frosch küssen. Einen Frosch küssen. Ein Thema diskutieren. Ein Thema diskutieren. Einen Frosch küssen. Einen Frosch küssen. Einen Frosch küssen. Kuchen. Einen Frosch küssen. Einen Frosch küssen. einen Kuchen in Stücke teilen. einen Kuchen in Stücke teilen Kukala Oyamba Kumaliza zuerst fertig werden zuerst fertig werden Kuba Kubanqui eine Bank ausrauben eine Bank ausrauben eine Gebühr erheben eine Gebühr erheben eine Akte anlegen eine Akte anlegen eine Akte anlegen die Tür schließen die Tür schließen Illegale Schusswaffen beschlagnahmen Illegale Schusswaffen Kumuluma Montu Kufuna Kubwedeka Montu Kufuna Kubwedeka Montu jemanden angreifen jemanden angreifen eine Person beschreiben eine Person beschreiben einen Schmetterling einen Schmetterling einen Schmetterling fangen einen Schmetterling Kupenpeda Guamulungu zu Gott beten zu Gott beten zu Gott beten einem Stürmer einen Poster einen Schmetterling einen Schmetterling einen Vertrag abschließen einen Vertrag abschließen einen Vertrag abschließen Einen Vertrag abschließen Die Zukunft vorhersagen Die Zukunft vorhersagen Die Zukunft vorhersagen Kugulica Cina Czage Ein Produkt verkaufen Ein Produkt verkaufen Kukala Cipinda Cimozi Sich ein Zimmer teilen Sich ein Zimmer teilen Kusangalala Patsiku Lakubadwa Einen Geburtstag feiern Einen Geburtstag feiern Kudwala Mutu Kopfschmerzen haben Kopfschmerzen haben Kopfschmerzen haben Kopfschmerzen haben Eine Prüfung bestehen Eine Prüfung bestehen Ein neues Produkt ankündigen Ein neues Produkt ankündigen Ein neues Produkt ankündigen Ein neues Produkt ankündigen Kugazinga Czira Ein Ei braten Ein Ei braten Ein Ei braten Kuma Tee Tee trinken Tee trinken Tee trinken Kupanga Boma Tee trinken Kuma Tee trinken Zatko Tee trinken Tee trinken einen Freund umarmen. einen Freund umarmen. nach vorne schauen. nach vorne schauen. die Luft verschmutzen. die Luft verschmutzen. die Luft verschmutzen. die Luft verschmutzen. einen Präsidenten des Amtes entheben. einen Präsidenten des Amtes entheben. eine zweite Chance bekommen. eine zweite Chance bekommen. eine zweite Chance bekommen. die Luft verschmutzen. nichts wissen. nichts wissen. nichts wissen. Die Konsequenzen ignorieren. die Konsequenzen ignorieren. die Konsequenzen ignorieren. die Luft verschmutzen. die Luft verschmutzen. ein Boot verschmutzen. die Luft verschmutzen. die Luft verschmutzen. die Luft verschmutzen. die Luft verschmutzen. ein Dokument verschmutzen. die Luft verschmutzen. einschlafen. einschlafen. einen Brief lesen. einen Brief lesen. einen Brief lesen. einen Brief lesen. An Corona sterben. Eine Datei oder einen Ordner löschen. Eine Datei oder einen Ordner löschen. Eine Datei oder einen Ordner löschen. Einen Stein werfen. Einen Stein werfen. Einen Stein werfen. Einen Stein werfen. Verrückt werden. Verrückt werden. Verrückt werden. Hände schütteln. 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 Mit der Polizei kooperieren. Meine Haare färben. Meine Haare färben. Meine Haare färben. Kuvala ngati muana wa mfumu. Sich wie eine Prinzessin kleiden. Sich wie eine Prinzessin kleiden. Sich wie eine Prinzessin kleiden. Kupereka malangizo. Einen Ratschlag geben. Einen Ratschlag geben. Einen Ratschlag geben. Deutsch unterrichten. Deutsch unterrichten. An Gewicht zunehmen. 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 Ein Glas leeren, ein Glas austrinken Ein Glas leeren, ein Glas austrinken Ein Glas leeren, ein Glas austrinken Ein Orchester dirigieren Ein Orchester dirigieren Ein Orchester dirigieren Auf einen Baum klettern Auf einen Baum klettern Auf einen Baum klettern Kutirira Zomera Pflanzen gießen Pflanzen gießen Gununga Schlecht riechen Schlecht riechen Schlecht riechen Kutirira Zomera Im Fernsehen auftreten Im Fernsehen auftreten Im Fernsehen auftreten Kutirira Gugula Buku. Ein Buch kaufen. Ein Buch kaufen. Jemanden herausfordern. Jemanden herausfordern. Ein Tier füttern. Ein Tier füttern. Ein Tier füttern. Kulemba zomwe wa funsidwa pa FOMO. Ein formula ausfüllen. Ein formula ausfüllen. KUWOMELESA MUNTU WOIIMA BACHISANKO. EINEN KANDIDATEN UNTERSTÜTZEN. EINEN KANDIDATEN UNTERSTÜTZEN. EINEN KANDIDATEN UNTERSTÜTZEN. EINEN KANDIDATEN UNTERSTÜTZEN. KUBELEKA NGONGOLI. EINEN KANDIDATEN UNTERSTÜTZEN. EINEN KANDIDATEN UNTERSTÜTZEN. ein Darlehen gewähren sich mit dem Lehrer streiten sich mit dem Lehrer streiten eine Aufgabe in sieben Tagen erledigen eine Aufgabe in sieben Tagen erledigen eine Aufgabe in sieben Tagen erledigen die Wahrheit entdecken die Wahrheit entdecken einer Versuchung widerstehen einer Versuchung widerstehen einer Versuchung widerstehen etwas rechtfertigen etwas rechtfertigen etwas rechtfertigen eine Geisel befreien eine Geisel befreien eine Geisel befreien eine Geisel befreien ein Projekt organisieren ein Projekt organisieren Anwalt werden Anwalt werden Anwalt werden Kuirica Mazira Eier kochen Eier kochen Eier kochen Kumanga Mlato Eier kochen einANA Eine Brücke eine Brücke bauen eine Brücke bauen eine Brücke Den Verdächtigen identifizieren. Den Verdächtigen identifizieren. Die Mentalität verstehen. Die Mentalität verstehen. Die Mentalität verstehen. Das Schlimmste erwarten. Das Schlimmste erwarten. In einer Fabrik arbeiten. In einer Fabrik arbeiten. Einige Schwierigkeiten haben. Einige Schwierigkeiten haben. Einige Schwierigkeiten haben. Kukonza Garimoto. Ein Auto reparieren. Ein Auto reparieren. Ein Auto reparieren. Kukana Bempo. Eine bitte ablehnen. Eine bitte ablehnen. Menschen unterdrücken. Menschen unterdrücken. Menschen unterdrücken. Menschen unterdrücken. Zähne putzen. Zähne putzen. Kuwumera Mlandu. Sich schuldig bekennen. Kucatira Malamuro. Gesetze befolgen, Gesetze einhalten. Gesetze befolgen, Gesetze einhalten. Gesetze befolgen, Gesetze einhalten. Gesetze befolgen, Gesetze einhalten. Ein Wort buchstabieren. Gesetze befolgen, Gesetze einhalten. Gesetze befolgen, Gesetze einhalten. Über etwas nachdenken. Gesetze befolgen, Gesetze einhalten. Jemanden imitieren, nachmachen, nachäffen. Gesetze befolgen, Gesetze einhalten. Gesetze befolgen, Gesetze einhalten. Deutsch lernen Deutsch lernen Gesetzer befolgen, Gesetze befolgen. Gesetze befolgen, Gesetze einhalten. Gesetze befolgen, Gesetze einhalten. über etwas reden. über etwas reden. über etwas reden. Ein Lied herunterladen. Ein Lied herunterladen. Ein Lied herunterladen. Ein Lied herunterladen. Andere Religionen respektieren. Andere Religionen respektieren. Jemanden willkommen heißen. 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 Eine Frau heiraten. Ein Gesetz brechen. Eine Nachricht ignorieren. Eine Nachricht ignorieren. Eine Nachricht ignorieren. Ein Foto vergrößern. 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 Versprechen zu helfen. Versprechen zu helfen. Ein Foto vergrößern. Ein Foto vergrößern. Den Blutdruck messen. Den Blutdruck messen. Ein Foto vergrößern. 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 Ein Selbstporträt. Ein Selbstporträt malen. Einen neuen Nachbarn grüßen. Einen neuen Nachbarn grüßen. Einen neuen Nachbarn grüßen. Einen neuen Nachbarn grüßen. Ein Loch in den Boden graben. Einen neuen Nachbarn grüßen. Aufmerksamkeit erregen. Einen Krankenwagen rufen. Einen Krankenwagen rufen. Einen Krankenwagen rufen. Einen neuen Nachbarn grüßen. Einen neuen Nachbarn grüßen. Einen neuen Nachbarn grüßen. Einen neuen Nachbarn grüßen. Das Gleichgewicht halten. Das Gleichgewicht halten. Einen neuen Nachbarn grüßen. Einen neuen Nachbarn grüßen. Einen neuen Nachbarn grüßen. Einen neuen Nachbarn grüßen. Das Gleichgewicht halten. Einen neuen Nachbarn regulieren. Einen neuen Nachbarn grüßen. Einen neuen Nachbarn grüßen. Die Wäsche trocknen. Die Wäsche trocknen. Die Wäsche trocknen. Eine Einladung annehmen. Eine Einladung annehmen. Eine Einladung annehmen. Gucala di Gluteni. Gluten enthalten. Gluten enthalten. Gucuga gubafa. Das Bad putzen. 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 Ein Angebot zurückziehen. Wie man jemanden zu einer gesunden Ernährung ermutigt. Wie man jemanden zu einer gesunden Ernährung ermutigt. Wie man jemanden zu einer gesunden Ernährung ermutigt. Wie man jemanden zu einer Party einladen. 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 Eine Gelegenheit ergreifen. Eine Gelegenheit ergreifen. Wie man jemanden zu einer Party einladen. Wie man jemanden zu einer Party einladen. Einen Namen schreien. Wie man jemanden zu einer Party einladen. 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 Gewichte heben Gewichte heben Eine Firma gründen Eine Firma gründen Kulowa Cipani Chandale Einer politischen Partei beitreten Einer politischen Partei beitreten Kugogoda Pakomo An der Tür klopfen An der Tür klopfen Die Stadt wieder aufbauen Die Stadt wieder aufbauen Kulowa Cipani Chandale Jemanden vermissen Jemanden vermissen Einen Wendepunkt darstellen Einen Wendepunkt darstellen Einen Wendepunkt darstellen Einen Wendepunkt darstellen Sich verlieben Sich verlieben Kukala di Moyo Am lieben bleiben Am lieben bleiben Ein Lied singen Ein Lied singen Einen Wendepunkt darstellen Jemandem erlauben, etwas zu tun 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 Kukaona, Madeira, A, Zico, Lonse, Lapansi. Die Welt erforschen. Die Welt erforschen. Eine Fliege töten. Eine Fliege töten. Eine Fliege töten. Kuvala Mandala. Eine Brille tragen. Eine Brille tragen. Eine Brille tragen. Jemandem verzeihen. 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 Kutamanga Ndunda Waudali Einen Marathon laufen Einen Marathon laufen Guthandi Za Muntu Jemandem helfen Kupereika Chirimbikizu Einen Anreiz schaffen Einen Anreiz schaffen Kusanka Chimoji Mwa Singapo Eine Option wählen Eine Option wählen An einem Treffen teilnehmen An einem Treffen teilnehmen An einem Treffen teilnehmen An einem Treffen teilnehmen Kugani Za Kudi Ubangi Jinajagi Beschließen etwas zu tun Beschließen etwas zu tun Eine Sprache sprechen Eine Sprache sprechen Kumpelekesa Muntu Kokuereira Degge Jemanden zum Flughafen begleiten Jemanden zum Flughafen begleiten Jemanden zum Flughafen begleiten Kulé Pera Kupiti Risa Kugungureira weniger Die Kontrolle verlieren Die Kontrolle verlieren Eine Hochzeit planen. Kulankula di Omwela. Sich an ein Publikum wenden. Sich an ein Publikum wenden. Sich an ein Publikum wenden. Kupanga zintu ngati muntu wa mkulu. Sich wie ein Erwachsener verhalten. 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 Kupeleka magazi. Blutspenden. Blutspenden. Kulemba kalata yodumisa pa computer. Juta. Eine E-Mail schreiben. Eine E-Mail schreiben. Eine E-Mail schreiben. Kukakamisa muntu kudi apange jintu. Jemanden zwingen, etwas zu tun. Jemanden zwingen, etwas zu tun. Jemanden zwingen, etwas zu tun. Eine Umfrage durchführen. Eine Umfrage durchführen. Kupempa cifundo. Um Gnade bitten, um Gnade betteln. Um Gnade bitten, um Gnade betteln. Kulungo so la za ntabwala. Einen Witz erklären. Einen Witz erklären. Einen Witz erklären. Siecloud au constrained. Jomu sidira montu. Jemanden bewundern. Jemanden bewundern. Jemanden bewundern. Jemanden bewundern. Ein Erdbeben überleben. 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 Sich bei jemandem für etwas entschuldigen. Ein Erdbeben überleben. Eine Datei übertragen. Mit dem Hund spazieren gehen. Mit dem Hund spazieren gehen. Mit dem Hund spazieren gehen. Mit dem Hund spazieren. Ein Land regieren. Geld verschwenden. Geld verschwenden. Geld verschwenden. Ein Flugzeug besteigen. Ein Flugzeug besteigen. Ein Flugzeug besteigen. Flugzeug bestehen. Eine Frage stellen. Eine Frage stellen. Jemanden um etwas beneiden. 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 Für Gerechtigkeit kämpfen. Jemanden um etwas beneiden. Ein Auto fahren. Ein Auto fahren. Jemanden um etwas beneiden. Schmeißen. Hinton anfangen. Einen Test nicht bestehen. Einen Test nicht bestehen. Einen Test nicht bestehen. Jemandem einen Gefallen tun. Jemandem einen Gefallen tun. Jemandem einen Gefallen tun. Ein Verbrechen gestehen. Ein Verbrechen gestehen. Ein Verbrechen gestehen. An einer Depression leiden. An einer Depression leiden. An einer Depression leiden. An einer Depression leiden. Den Satz wiederholen. Den Satz wiederholen. Den Satz wiederholen. Den Reisepass scannen. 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 Kukala ku Berlini. In Berlin leben. In Berlin leben. Kunenapo maganizu aku. Eine Meinung über etwas äußern. Eine Meinung über etwas äußern. Eine Meinung über etwas äußern. Kumuchitica maniazi muntu. Jemanden demütigen. Jemanden demütigen. Jemanden demütigen. Kukala di Garimoto yako. Ein Auto besitzen. Ein Auto besitzen. Ein Auto besitzen. Kujita maniazi. Sich schämen. Sich schämen. Kujita maniazi. Kujita maniazi. Kujita maniazi. Einem Freund vertrauen. Einem Freund vertrauen. Geld verdienen. Geld verdienen. Geld verdienen. Eine Entscheidung treffen. Sich entscheiden. Eine Entscheidung treffen. Sich entscheiden. Eine Entscheidung treffen. Sich entscheiden. Kupita Kunja Kwa Ziko. Ins Ausland reisen. Ins Ausland reisen. Kufufu Zafailo. Eine Datei suchen. Eine Datei suchen. Kulira Gadi Mwana. Wie ein Kind weinen. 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 Bis zehn zählen. Bis zehn zählen. Die Welt verändern. Die Welt verändern. Die Welt verändern. Die Welt verändern. Ich bin der neue Możeer CTZ. Die Welt ver皆 verhindern. Bis zehn zählen. ... Reis kochen Mit dem Rauchen aufhören. Mit dem Rauchen aufhören. Kusindigi sa Buku Ein Buch drucken. Ein Buch drucken. Ein Buch drucken. Ein Vermögen kosten. Ein Vermögen kosten. Ein Vermögen kosten. Ein Buch drucken. Zu spät kommen. Ein Buch drucken. Geld laien. Geld laien. Kukweda Njinga. Fahrrad fahren. Fahrrad fahren. Kupanga Ngati Moana. Kukweda Njinga. Sich wie ein Kind benehmen. Sich wie ein Kind benehmen. Die Gewinnspanne berechnen. Die Gewinnspanne berechnen. Die Gewinnspanne berechnen. Kukweda Njinga. Kukweda Njinga. Kukweda Njinga. Kukweda Njinga. Kukweda Njinga. Ein Geheimnis bewahren. Ein Geheimnis bewahren. Kukweda Njinga. Rekolz Pabullu. Ein Pferd Satteln. Ein Pferd Satteln. Ein Pferd Satteln. Ein Pferd Satteln. Kukweda Njinga. Kur njeabel busele mëseln. Kukweda Njinga. Mit jemandem übereinstimmen. Mit jemandem übereinstimmen. Vertrauen aufbauen. Kupunsira, Kujimba, Piano. Klavierunterricht nehmen. Klavierunterricht nehmen. Klavierunterricht nehmen. Klavierunterricht nehmen. Klavierunterricht nehmen. Klavierunterricht nehmen. Vielen Dank.